Orestes Schütt aus Hannover, aus der Südstadt. So verrückt und vogelig muss man auch mal sein, ein Theaterstück laufend während eines Marathons zu erzählen. Die Sonne ist gefangen, es geht los, 52,105 Kilometer, der Spielbankenmarathon Hannover, auf geht's! Vater! Wer hat dich gemordet? Ich werde sie finden! Ich werde dich recheln! Ich bin Orest! Da ist die Löwenburg! Hykene, erkennt ihr das Tor? Dort ist die Löwenburg, ich erkenne sie! Da, der Purpurfahrt, über den mein Vater trat! Du kämpftest zehn Jahre um, Troja! Und jetzt, du kehrst als Sieger zurück, und was ist dein Schicksal? Du wirst gemäuchelt, du wirst gemordet von dem Schlangenweib! Du wirst umgebracht, und ich werde dich rechnen! Grüße Mestra, das Weib! Ich werde es töten! Vater, das schwirr ich dir! Ich werde deinen Tod rechnen! Da liegt sie! Die furchtbare Frau! Blüte Mestra, ich töte dich! Ich stoße das Schwert in deine Brust, die mich einst zeugte! Du wirst sterben! Durch meine Hand! Tu es nicht! Ja, ich tue es! Tu es nicht! Ich tue es doch! Nein! Ja! Ich töte sie! Oh mein Gott! Ist das deine Mutter? Das ist Glüte Mestra, das Weib! Ich habe sie getötet! Ich musste es tun! Apollon befahl mir die Tat! Was blieb mir anderes übrig? Ich weiß, es ist furchtbar, seine Mutter zu töten! Aber ich musste es tun! Vater, ich schwöre die Rache! Ich hab es getan! Und jetzt, jetzt geht es weiter! Ich ziehe meines Weges! Freunde, helft mir, das Oresto-Mobil auf die Strecke zu bringen! Start Orest! Was wollt ihr? Hilfe! Die Furien kommen! Die Furien! Wache! Schnell helft mir! Wir müssen das Gefährt auf die Strecke bringen! Wer hilft mir, den Wagen runterzutragen? Ich! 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 Ich muss fliehen! Amen! Ich muss diesen Ort verlassen! Amen! Hilfe! Hilfe! Lasst mich gehen! Was? Apollon befahl mir die Tat! Mir blieb nichts anderes übrig! Mein Vater starb! Und ich hab ihn gerecht! Und auch du wirst sterben, Orest! Uuuuh! Uuuuh! Möge nicht der Wahnsinn! Ich werde ihn zu Tode treiben! Ich laufe davon! Lauf, Orest! Ich laufe! Lass mich finken! Ich werde laufen! So schnell ich kann! Bitte, ihr Erinnigen, verschont mich! Niemals! Mööö! Muttermörder! Mööö! Möööö! Ich werde weiterlaufen! Der Flucht wirst du sein! Möööö!! Bis am Ende deiner Tage! ihr wisst was ich tun musste musste ich tun ich bin ein grieche griechen essen wenn sie hunger haben griechen töten wenn sie töten müssen griechen lieben wenn sie lieben müssen danke das reicht danke freunde elektra schwester ich grüße dich ich habe die tat vollbracht elektra ich habe sie getötet und nun elektra bitte ich dich was zu verteilen meine freunde respekt Respekt! Nummer zwei! Nur drei! Sie kommen zu einmal aus. Ja. Was ist? Was bleibt unter dir? Was bleibt unter dir? Ich führe immer das Tee auf. Die Lichtstrahlung hier. Nächste Szene ist ein Brandmal an der Löwenbastion. Verdammt! Auf euch Getränkt! Die Griechen, die Helden. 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 Die Helden. Die Griechen, die Helden. Die Helden. Die Griechen, die Helden. Die Griechen, die Helden. Die Griechen, die Helden.